So, wollt ihr nochmal Musik hören? Okay, dann hören wir nochmal Morgan und Kill It More. Hallo Braunschweig, geht's euch gut? Wunderschön. Ich sag Hallo Braunschweig, ich will, dass ihr es rausschreit, weil man uns über so viel noch ausschweigt. Wir brauchen Frieden, Freiheit, Gerechtigkeit und ich will, dass es mit mir jetzt gleich schreit. Wir brauchen Frieden, Freiheit, Gerechtigkeit. Und ich will, dass jeder Einzelne von euch mit mir jetzt gleich schreit. Wir brauchen Frieden, Freiheit, Gerechtigkeit. Ah, wir brauchen nicht irgendwann, sondern jetzt gleich. Ich glaube, im Mikrofon muss ein bisschen leiser geschalten werden. Bisschen leise, wunderschön. Und ich finde es wunderschön. Bisschen lauter. Yes, aha, wunderschön. Und ich finde es wunderschön, denn ihr seid alle hier. Ich meine dich und dich und dich und dich. Ich meine, dass wir. Ich meine er und sie. Ich meine wir alle zusammen, denn wir gehen gemeinsam immer Hand in Hand. Aber ich frag mich, warum werden wir immer weniger als bei einer Neueröffnung irgendeines Mediamarkts? Ich meine, verdammt, was können wir tun? Ich meine, wir sind doch interessanter als irgendein Saturn, als irgendein Apple-Produkt, irgendeine Scheiße. Ich weiß nicht, warum ich durch dieses ganze Land reise, doch ich weiß es, denn ich bringe allen nur Liebe, bis wir eins haben, und zwar Weltfrieden. Dankeschön. Jetzt kommen wir zum nächsten Song und wir erzählen euch eine Geschichte, und zwar die Geschichte eines Soldaten, der denkt, für das Gute in den Krieg zu ziehen, aber im Krieg merkt, man kann gar nicht für das Gute Krieg führen. Ich bin dieser Soldat. Das ist meine Freundin, die zu Hause wartet. When you come home, I'll find tickets and I'll never cry again when you come home to me. In den Augen bin ich alleine nach draußen. Sie blieb alleine zu Hause. Ich musste fort, weil das heißt ja, sie brauchen mich für den Einsatz von draußen. Ich steige ein, der Motor schreit und ich tauche durch die Wolkendecke. Gedanken in mein Kopf marschieren, pocht in mir. Doch ich bin voll motiviert, Kopf passiert, Stopp in mir. Der Traum mitten im Nichts, der Angst, Schweiß und der Stolz sitzen mir im Gesicht. Denn ich verteidige die Freiheit für die heimatliche Kleinstadt und meine kleine Bein, bis ich dann eines Tages doch halt kann. Nein, nicht einfach für mich und auch sicher nicht für mich. Doch ich weiß, ich kämpf da draußen für das Richtige an sich. Denn man wisse ja, bis es sie lieben und voll Demokratie ist den Wollen. So etwas wie ein Dämon erkannt, Hoffnung und Frieden, das sind mein Ziel und mein Lohn. Baby, bitte versteh mich, ich bin jetzt auf Friedensmission. When you come home, I start this. When you come home, I'll find it good and I'll never cry again. Krieg ist doch nicht das Gleiche. Ich schreibe einen Brief. Nach wenigen Wochen vergeht mir die Hoffnung. Ich sehe mit geschlossenen Augen seitdem immer die gleichen Bilder von Tränen vergossen, Elend in Gossen, Wehen, die Tropfen, Lebewesen beschossen von schweren Geschossen. Red ich hoffe, nenn mich die anderen Mädel, weil die haben mit Schäden vor ihren Kameras herumstehen. Meine Kameraden mich ekelt, krieg Abscheu vor mir selbst. Das Name kleine Kinder für eine Wasserflasche rennt. Nicht dafür hab ich mich gemeldet, ja ich dachte ich bekämpfe die uns hassen in der Fremde. Aber was ich hier erkenne, das ist so entsetzlich, so verschreckend. Wie eine Blume über einem Computerspiel, während sie Blut vergießen, Tore lenken. Keine Achtung vor dem Mensch, Folter kämpft und Gepostel kämpft mit Hürden, die man nur aus Hostel kennt. Der Horror lässt mich nachts nicht mehr schlafen. Ich glaube, ich werde depressiv, ich komm bald heim, Baby, das verspreche ich dir. When you come home,
home. I'll stop this when you come home. I'll hide it, God, and I'll never cry again. Dann gehst du mein Hörer und sagst, weil ich sage, ich will daraus. Ich halte nicht auf, verliere den Verstand. Das war naiv, aber langsam habe ich das Spiel hier erkannt. Was hier geschieht, ist so krank. Wir bringen Krankheit und Tod durch unsere fast alles durchbohrende Uranmunition. Hinter Deppen ohne Arme geboren. Radioaktivität, tausende Male zu hoch. Und dazu holen wir uns Blackwater Armor ins Boot. Krieg als Geschäftsmodell, die Ware der Tod. Ich frag mich, was ist hier los? Ich kam und wollte das Böse bekämpfen, nicht wegen höheren Interessen. Mein Leben für Öl, für das Setzen, größte Geschäfte. Ich nur die Drogen hier kaufen, sondern fördern den großflächigen Opiumanbau. Dieses Land bringt heute 90% der Drogen global in Umlauf. Im Geheimen flogen wir sie rauf. Fischen schwarze Kunden für Operationen damit auf. Das Glück auf, verdammt, ich will sofort nur hier rauf. Ich werd mich in die nächste Maschine heimwärts setzen, denn die Beweise schnellstens an die freie Presse geben. Und Schein beenden, Schweigen brechen, ja. Die Wahrheit kommt uns nicht, warte nicht. Einmal wollt ihr mit der Waffe, bitte nicht. Dankeschön. Wir probieren jetzt das Mikrofon zu wechseln, vielleicht versteht man es ein bisschen besser. Du kannst es ruhig ein bisschen leiser schalten, ich schreie nämlich immer ein bisschen lauter rum. Kommen wir zum nächsten Song, der mir sehr, sehr am Herzen liegt. Und der handelt davon, wie diese Welt aussehen wird, wenn wir jetzt nicht anfangen, was zu ändern. Wenn wir jetzt nicht alle auf die Straßen gehen und endlich verstehen, dass wir sind, die diese Welt zu einem besseren Ort machen. Der Song heißt Die Welt von Morgen. Achtet auf den Text, meine Damen und Herren. Es geht so. Wird morgen, wie wir sie heute hinterlassen. Wo Flüsse nicht mehr fließen und Bäume nicht mehr wachsen. Wenn Böden noch sterben, wir töten die Erde. Roten Urwald, schütten Gift und Öl in die Meere. Sag mir, wie soll es enden, wenn es nicht jetzt stoppt? Versteht es, für den Planeten gibt es keinen Reset-Knopf. Doch wir müssen mit den Folgen nicht umgehen. Nach uns die Sintflut ist das Motto des Systems. Und wir folgen einem Weg, der mit Kriegen planiert ist. Unsere Schritte sind vieles, doch sicher irreversibel. Und viele interessiert's nicht, wenn nur die Gier die Maxime in diesem mieseren Spiel ist. Was wollen wir bloß unseren Kindern erzählen, wenn sie vor uns stehen und uns fragen, warum habt ihr's nicht gesehen? Was passiert auf dem Planeten? Für euch geht's um Gewinne und Erträge, doch für sie um ihr Leben. Die Welt von morgen geht an uns. Bitte hört auf, sie zu verpesten, denn ihr wart gestern noch wie wir. Doch scheinbar habt ihr das vergessen. Die Welt von morgen alle haben in den Himmel geht an uns. Von morgen ist, was wir heute hinterlassen. Wo Zäune stetig wachsen, Träume hier zerplatzen. Wir hinterlassen Kriegsschauplätze, die wir als Fußabdruck in den Sand der Geschichte setzen. Hört ihr die Kinder sprechen? Sag mir warum. Schau ihn tief in die Augen und verrat ihnen den Grund, warum wir sahen, aber stumm zugesehen haben. Weil wir dachten, irgendwer will's tun, doch es kam niemals jemand. Ich frag mich, wann wir kapieren. Kinder handeln, wie wir handeln, denn sie handeln wie wir. Weil wir handeln, wie wir handeln, ist der Wandel nicht hier. Wir zeigen ihnen eine Welt von Hass inspiriert, denn wir retten weiter Banken statt Menschen auf den Straßen. Zu denken, man kann helfen, sein verschwendete Gedanken. Das ist letztlich, was wir pflanzen. In denen, die uns folgen, sind geprägt von was wir taten, nicht von dem, was wir wollten. Die Welt von morgen geht an uns. Bitte hör auf, sie zu verpesten, denn ihr wart gestern noch wie wir. Und scheinbar habt ihr das vergessen. Die Welt von morgen geht an uns. Bitte fang an, für sie zu kämpfen, denn ihr wart gestern noch wie wir. Und heute habt ihr uns vergessen. Die Welt von morgen geht an uns.
von morgen ist unser Erbe, das wir hinterließen. Geprägt von Folgen unserer Taten, die für immer blieben. Die Geschichte wird geschrieben, ganz ohne dich. Du kannst die Schuld von dir schieben, die Verantwortung nicht. Weil auch nichts tun Folgen hat. Und wenn ihr mir nicht glaubt, dann seht euch die Welt von morgen an. Pass auf, ich zeig euch die Welt von morgen. Seid so. Erzählt mir von damals, als die Luft noch frisch und der Regen nicht verstrahlt war. Denn mir erzählten meine Freundinnen, dass das Essen damals einfach von den Bäumen hing. Stimmt es wirklich, dass es früher eine Zeit gab, in der man draußen spielen konnte, in der wir frei waren? Ich wär gerne auch mal da, da wo ihr wart. Ich schenke euch meine Tagesration, weil ich euch lieb hab. Die Welt von morgen gehört uns mit Alarm in den Himmel zu verpesten, denn ihr wart gestern dich selbst, dann veränderst du die Welt. Dankeschön, Braunschweig! Wunderschön. Gerne, dann spielen wir noch einen wundervollen Song für euch. Und der ist auch noch ganz, ganz, ganz wichtig, weil es fragen sich immer so viele Leute, was kann ich schon tun? Ich bin doch nur ein Einzelner unter so vielen Millionen, Milliarden Menschen. Und da habe ich mich mal reinversetzt in diesen Typen, der sich denkt, was kann ich schon ändern? Heißt, alles bleibt gleich. Weil was soll ich schon ändern? Ich bin doch hier nur ein Einzelner. Ach, dann ändere ich halt gar nichts, weil es bleibt doch sowieso alles gleich, oder? Ach, ich erzähle euch was aus meinem Leben. Es geht so. Denn ich fress nun seit Jahren schon die ganze Scheiße aus dem Supermarkt. Vollgepackt mit Zusatzstoffen, Zucker oder Glutamat. Jede Woche 100 Mal auf dem Teller gut getan. Doch mir ist das alles scheißegal, wenn ich Hunger hab. Während das Kind an einer Plastikflasche nuckeln darf. Wundert man sich, wie BPA in unser Blut gelangt. Wunderbar, unter Nacht mit Aspartam zugetankt. Andere Sachen kenn ich nicht, davon erzählt kein Superstar. Und nichts verändert sich, wenn du nichts ändern willst, aber es ändert dich. Alles bleibt gleich. Die Angst, weil du denkst, dass ein Mensch nichts ändert. Denn alles bleibt gleich. Und nichts verändert sich, wenn du nichts ändern willst, aber es ändert dich. Alles bleibt gleich, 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 gleich. Wenn du denkst, dass ein Mensch nichts ändern kann. Aber der Überwachungsstaat geht mir schon auf den Piss. Doch auf Facebook poste ich jeden Scheiß über mich. Was ich like, was ich klick, was ich teile oder nicht. Was ich meine und teile meine Geheimnisse mit. Poste heißeste Pics und Skype weiß, wie ich tick. Denn ich wähl mich zu zweit, doch wir sind eigentlich zu dritt. Sie schneiden heimlich mit über irgendein Satellit. Sie kreisen um mich, doch das mit meinem Einverständnis. Weil alles bleibt, wie es ist, verfahr ich weiter in Sprit. Mit einer Technik, die heute fast schon steinzeitlich ist. Und nur der Monopolist macht auch noch Kohle damit. Und wer sich gegen das sie wehrt, bekommt eine Drohne geschickt. Da wird der Boden gefickt und die Ergonis gleich mit. Und dabei ist es ganz egal, wer der Oberste ist. Mich juckt das sowieso nicht, denn ich krieg sowas nicht mit, wenn ich mit Cola und Chips abends vor ProSieben sitz. Und nichts verändert sich, wenn du nichts ändern willst, doch es ändert dich. Und alles bleibt gleich, gleich. Und ich hab die Angst, weil du denkst, dass ein Mensch nichts ändern kann. Und alles bleibt gleich, gleich. Und nichts verändert sich, wenn du nichts ändern willst, doch es ändert dich. Alles bleibt gleich, gleich, gleich. Wenn du denkst, dass ein Mensch nichts ändern kann. Alles bleibt so, wie es ist, ob das Kreuz bei Schwarz oder Roten ist. Weil die Politik nur Lobbyist, deiner Lobbyist. Es sind nur, wie hoch für mich die Abgabenquote ist. Und was mir stinkt, teile ich nur in Stammtischparolen mit. Und es bringt doch nichts, wenn ich's auf die Straße trag. Was ich sag, landet ja im medialen Massengrab. Veränderung ist Illusion, die keiner erreicht. Ich finde mich wie alle damit ab, alles bleibt gleich. Aber nein, so muss es nicht sein. Denn Veränderung, die wächst im Kleinen. Und wenn der Samen kann,
kein Sprit im Mauern, noch aus härtestem Stein. Und es ist an der Zeit, in der Wirklichkeit bist du nicht allein. Nein, du bist nicht allein, nein, nein. Und es verändert sich, wenn du was ändern willst, dann verändert dich. Nichts bleibt gleich, nein. Nimm dir selbst die Angst, weil du weißt, dass ein Mensch was ändern kann. Nichts bleibt gleich. Und es verändert sich, wenn du was ändern willst, dann verändert dich. Nichts bleibt gleich, nein, nein. Weil du weißt, dass ein Mensch was ändern kann. Peace! Dankeschön, Braunschweig! Nochmal ein riesen Dankeschön an Killitz Moore und Morgan. Jetzt hätte ich fast vergessen, Werbung zu machen, darin bin ich immer nicht so gut. Aber ich wollte sagen, wir sind mittlerweile seit Monaten unterwegs, sind alle Mahnwachen Deutschland, Österreich, Schweiz jede Woche. Und wir machen das alles, ohne auch nur einen einzigen Euro Gage zu verlangen. Und das heißt, wenn man uns unterstützen möchte, haben wir ein paar wundervolle CDs und Bio Fairtrade vegane Shirts dabei, die man sich gerne erwerben kann. Und wenn man kein Geld hat, dann geht man ins Internet, ladet sich die meiste Musik kostenlos runter und verbreitet sie im Internet. Dankeschön. Ja, die Dose bleibt noch einen Moment hier stehen, also wer gerne noch was für die Spritkosten dabei tun will, für die beiden, ist herzlich dazu eingeladen.